Todes-Erfahrungen Wir wissen nichts von diesem Hingehen, das nichts mit uns teilt. Wir haben keinen Grund, Bewunderung und Liebe oder Hass dem Tod zu zeigen, den ein Maskemund tragischer Klage wunderlich entstellt. Noch ist die Welt voll Rollen, die wir spielen, solange wir sorgen, ob wir auch gefielen, spielt auch der Tod, obwohl er nicht gefällt. Doch als du gingst, da brach in diese Bühne ein Streifen Wirklichkeit durch jenen Spalt, durch den du hingingst. Grün, wirklicher Grüne, wirklicher Sonnenschein, wirklicher Wald. Wir spielen weiter, bang und schwer Erlerntes hersagend und Gebärden dann und wann aufhebend. Aber dein von uns entferntes, aus unserem Stück entdrücktes Dasein kann uns manchmal überkommen, wie ein Wissen von jener Wirklichkeit sich niedersenkend, sodass wir eine Weile hingerissen das Leben spielen, nicht an Beifall denkend. Und da sind wir hier, wir sagen uns, also das Leben machen. Und dann können wir das Leben reinieren. Vielen Dank.